Moin zusammen! Heute möchte ich mit euch einmal auf das Thema quietschende Bremsen eingehen. Und zwar habe ich ich habe das Rad jetzt seit einem halben Jahr und ich habe zigmal versucht, die hydraulische Scheibenbremse richtig einzustellen. Einfach unten über die zwei Schrauben und den Bremsblock komplett einfach richtig zu positionieren. Leider hat es immer wieder angefangen zu quietschen und lange Zeit wusste ich nicht warum. Jetzt habe ich aber, glaube ich, die Lösung gefunden, und zwar muss die Bremse neu mobilisiert werden. Und zwar hat man in so einer hydraulischen Scheibenbremse ja zwei Bremsbolzen, die von der Seite durch das Öl quasi zum Bremsen die Brakepads an die Scheibe der Scheibenbremse drücken. Dadurch entsteht der Bremseffekt. So, jetzt kann es aber mit der Zeit sein, dass sich einer dieser Bremsbolzen festsetzt, weil da sehr viel Staub und Dreck reinkommt. Und wenn sich dann dieser eine Bolzen nicht mehr so richtig bewegt und der andere dafür umso mehr, dann kann es sein, dass sich die ganze Bremskonstruktion, sage ich mal, verschiebt, weil der eine Bolzen quasi dann sehr weit draußen ist und der andere sehr weit drin. Dann stellt man das neu ein und dann hat man aber immer den Fall, dass die Scheibenbremse auf einmal in dem Lauf, der für sie vorgesehen ist, sehr weit an den Rand kommt und dann unter Umständen am Bremsblock zum Beispiel schleift. So, man kann das jetzt hier vielleicht so gerade sehen. Fakt ist, dieser ganze Bremssattel sitzt eigentlich gar nicht so richtig mittig hier drauf. Also die Bremsscheibe kommt schon fast an das Äußere hiervon dran. Und was man hier sieht, ist links der Bremskolben ist viel weiter draußen, den sieht man hier ja richtig, während der andere komplett da drin versteckt ist. Wenn ich jetzt mal die Bremse ein bisschen anziehe, sieht man, wie die sich bewegen. Und dadurch ist natürlich das Ganze insgesamt verrutscht. Und das wollen wir jetzt beheben. Bevor ich mit der Reparatur beginne, noch eine Sache. Ich bin kein ausgebildeter Fahrradmechaniker. Daher kann es sein, dass ich nicht alles wie im Lehrbuch vorgeschrieben mache. Gerade bei der Bremse, die ist ein sehr kritisches Teil. Wenn ihr also an irgendeiner Stelle Zweifel haben solltet oder es nicht so funktioniert, fragt bitte einen Mechaniker, geht zur Werkstatt und klärt das von einem Experten ab. Und ja, das Ganze ist eine Anleitung für diejenigen, die es halt unbedingt selber ausprobieren wollen, so wie ich. Genau, das Ganze kann man beheben, indem man so eine Art Remobilisierung macht. Dafür nehmen wir jetzt erstmal das Vorderrad ab. Im nächsten Schritt bauen wir einmal die Brakepads aus. Dafür ziehen wir auf dieser Seite die kleine Klemme. Vorsicht, nicht verlieren. Und schrauben dann hier dieses Schräubchen mit einem einfachen Schraubenzieher raus. Ist auch nicht so weit. Jetzt ist es schon draußen. Können wir es abnehmen. Und dann können wir jetzt die Brakepads hier rausnehmen. Dafür, wenn ihr euch die Finger nicht schmutzig machen wollt, würde ich euch Handschuhe empfehlen, weil die Dinger sind eigentlich immer schmutzig. So. Und jetzt seht ihr das nochmal genauer. Der Bremskolben hier ist draußen und der ist komplett drin. Und wenn ich bremse, gehen die von beiden Seiten zwar ran, aber es ist halt insgesamt viel mehr in die Richtung verschoben. Und die Bremsscheibe sollte natürlich mittig hier drin sitzen. So, das Ganze würde ich jetzt hier ein bisschen mit so einem Ohrenstäbchen reinigen. Man sieht, da ist auch echt ordentlich was an Dreck, der da runterkommt. Es muss natürlich ein bisschen sauberer sein, damit auch alles wieder gut hält. Um die Bremse jetzt zu remobilisieren, brauchen wir ein, sage ich mal, recht dünnes Werkzeug, um die Brakepads auch drücken zu können. Bitte seid dabei vorsichtig, die sind natürlich empfindlich. Deswegen guckt, dass ihr möglichst was Gerades habt, womit man die Brakepads, sage ich mal, von beiden Seiten hier so gerade wieder reindrücken kann. Jetzt haben wir hier natürlich den Fall, dass auf der einen Seite die Mobilität noch gut ist und auf der anderen Seite nicht mehr. Um den Kolben jetzt wieder zu mobilisieren, müssen wir quasi auf der einen Seite das Ganze, den Bremsblock komplett festhalten und müssen dann gleichzeitig über die Hydraulikbremse hier oben Druck drauf geben auf die Bremse.
Bitte passt dabei aber auf, wenn ihr zu weit dabei geht und den Kolben zu weit rausdrückt, dann kann es irgendwann Knack machen. Dann kommt was von dem Mineralöl in der Hydraulikbremse raus. Das wollen wir natürlich auf jeden Fall vermeiden, weil dann muss man die ganze Bremse wieder entlüften und es kann auch sein, dass man sich die Bremse dabei kaputt macht. Deswegen auf jeden Fall vorsichtig sein, nicht zu weit rausdrücken. Und genau, auf der einen Seite halten wir jetzt fest und dann geben wir Druck drauf, damit der andere Kolben quasi rauskommt wieder und sich wieder anfängt normal zu bewegen. Man kann da auch noch ein bisschen Öl hinzugeben, dann nutzt aber bitte am besten genau das Mineralöl, was auch in der Bremse verwendet wird. So, jetzt sieht man hier, die Bremse kommt wieder viel gleichmäßiger von beiden Seiten. So, wenn das Ganze wieder mobil ist und sich gut bewegt, dann können wir ohne Brakepads das Vorderrad wieder drauf machen. Bitte achtet hierbei auf das Drehmoment, was angegeben ist auf der Schraube und nutzt möglichst einen Drehmomentschlüssel. Ich mache das Ganze hier noch nicht komplett fest, deswegen mache ich es jetzt erstmal so. Gut, jetzt können wir quasi hier in die Scheibenbremse oder in den Bremsblock reingucken von oben und sehen, dass höchstwahrscheinlich die Scheibe nicht ganz mittig in dem Bremsblock sitzt. Das würde ich jetzt einmal zu Anfang machen wollen. Dafür löst ihr diese beiden Schrauben hier. Es reicht, wenn das erstmal grob gemacht ist. Ihr müsst da jetzt noch nicht zu 100% rangehen, weil wir jetzt gleich, wenn wir die Brakepads drin haben, das Ganze auch nochmal feinjustieren werden. So, im nächsten Schritt kommen dann jetzt wieder die Brakepads rein. Achtet drauf, es gibt links und rechts. Das gilt in Fahrtrichtung. Genau, die schieben wir jetzt dann hier wieder genau so rein. Und befestigen das Ganze wieder mit der dazugehörigen Schraube. Den kleinen Clip nicht vergessen. Den mache ich jetzt hier einmal so dran. So. Okay. Und wenn ihr jetzt das Fahrrad oder das Vorderrad bewegt, werdet ihr feststellen, dass noch ein leichtes Schleifen da ist. Die Brakepads sind natürlich auch auf eine gewisse Art und Weise abgenutzt worden, daher vielleicht nicht 100% gleichmäßig. Deswegen müsst ihr an dieser Stelle dann jetzt nochmal die beiden Schrauben hier lösen. Es reicht, wenn die leicht gelöst sind, die müssen nicht komplett gelöst sein. So, und dann gehe ich her, ziehe die Bremse komplett fest und mache die Schrauben erstmal so fest wie möglich, aber hier eben mit dieser langen Seite und drücke nur auf die schmale Seite, weil auch hier gilt es, den richtigen Drehmoment zu erwischen. Und deswegen mache ich das jetzt erstmal grob, um einmal nochmal zu schauen. Ich höre jetzt gar kein Schleifen mehr. Bremse funktioniert. Ganz wichtig, auf jeden Fall, bevor ihr ausfahrt, testet nochmal die Bremse. Guckt, dass das alles funktionsfähig ist, dass nirgendwo Bremsflüssigkeit austritt und ja, alles in Ordnung ist. Gut, jetzt gilt es nur noch, das Ganze mit einem Drehmomentschlüssel festzumachen. Hierbei sind es 6 Newtonmeter bei den Schrauben, die den Bremsblock befestigen, zumindest bei Shimano Ultegra. Prüft bitte das nochmal in eurer Anleitung auch. Ich packe euch auch einen Link drunter zu einer Seite, wo alle Drehmomente, die von Shimano vorgegeben sind, drin stehen. Und genau,
dann auch nochmal hier. Und dann natürlich zu guter Letzt das Vorderrad mit dem richtigen Drehmoment befestigen. Oh, da geht noch einiges. So. Ja, und das gleiche könnt ihr an der Hinterradbremse genauso machen. Es unterscheidet sich nicht viel, die ist einfach nur etwas anders positioniert natürlich, aber vom Grundsatz her ist es exakt das gleiche Prinzip. So meine Lieben, ich hoffe, das hat das Quietschen auch bei euch behoben. Ich bin total happy, bin das Rad auch schon ausgefahren, nachdem ich das Ganze gemacht habe und es rollt deutlich besser, keine Geräusche mehr. Wirklich top, ich bin super zufrieden. Ich hoffe, wie gesagt, bei euch hat es den gleichen Effekt gehabt und ja, gebt mir mal einen Daumen hoch und schreibt mir in die Kommentare, falls ihr Fragen haben solltet oder aber auch ja, Erfolgserlebnisse schildern wollt oder sonst was, dann ja, gerne in die Kommentare. Und wenn euch das ganze Fahrradthema interessiert und ihr sowieso öfters, sage ich mal, Tutorials guckt, an Touren interessiert seid und sonstigem, dann abonniert gerne meinen Kanal. Ich freue mich über jeden Follower. Also, macht es gut und bis nächste Woche.